Wow, da sin mer jetzt. In China. Alter, da war ich aa noch nie. Ich war bloß emol im Urlaub mit meine Sims und zwar in Ägypten dann. Was is denn das? Wirf einen Blick auf die Abenteuertafel. Kampfkünstler. Oh, das müssen mer unbedingt beibringen lassen. Auf der Suche nach einem Abenteuer. Sprich mit Li Yao über das antike Relikt. Aha. Wer ist denn Li? Aha. Jetzt mal schauen, was gibt's denn da alles? Ach, das is das Hotel. Gut, da werden mer wahrscheinlich pennen. Wie schaut denn da aus? Da schau her. Was macht er denn jetzt? Mit Spiegel spielen, das kann daheim aa. Wir sind da in China, um Kung Fu zu lernen. Ich muss jetzt mal schauen, haben wir da Karten? Aha. Ich würd mal sagen, gehen wir mal da hinten zu dem. Besonderheitenhandel. Oh, was haben wir denn da Schönes? Is das die Innenstadt? Hallen der verlorenen Armee besuchen. Oh, das müssen wir uns alles anschauen. Klingeln. Ach, da wohnen Leit. Der Markt. Und der ist von Bayern bis daher mit seinem Auto gefahren. Schaut so aus. Alter, wie weit geht's denn da uff? So, und der gute Herr wohnt da drinnen, oder wie? Is er das? Also ich mein, das is so wie der Kung-Fu-Meister. Also wie man's kennt aus Filmen. Schauen wir mal, was er zum Sagen hat. Ikundu. Tonk. Tonkala? Schatzsuche. Antike Münzen. Die findet man da hinten, oder was? Was gibt's denn da drin? Telefoniert er mit wem denn? Schleichte. Ja, Haushalt besuchen. Ach, der wohnt da. So ein geiles Haus, oder? So, dann jetzt nicht plaudern. Schau, dass du runnerkommst. Der Hong-Haushalt. Was gibt's denn da? Können wir uns da ein Haus kaufen, nicht, oder? Das schaut auch geil aus. Jetzt ist natürlich die Frage, können wir uns sowas selber auch bauen? Das wär natürlich der Hammer. Oh, das ist auch geil. Wer wohnt da? Der Louis. Der is Auswanderer. So, was haben wir da in der, wo ist denn das? Innenstadt. Chinas verbotene Stadt, da schau her. Oh, was haben sie denn da? Seerosen? Bin ja gespannt, wen wir da alles kennenlernen. Können wir da reinschauen? Tatsächlich. Was ist da? Die Party? Forscher, was macht denn der da? Uma. Was, Lied lernen? Aha. Alter, hör auf, da rennen da Katzen davon. Ich glaub, ein Lied brauchen wir nicht, oder? Wir machen mal da weiter. Wir wollen nämlich Schätze finden. Draufstellen. Was passiert? Hey, da schau her. Und da geht's, glaub ich, zur Gruft oben her. Und jetzt seh ich nix mehr. Ach so. So, was haben wir denn da Schönes? Oh. Schlüsselstein erforderlich. Wo soll ich denn den hin? Wo krieg ich denn den her? Hab ich den? Natürlich hab ich den. Sammeln. Sind das solche Münzen? Gronk. Gronk. Simadoni. Ah, Lishini. Oh. So, was haben wir da Schönes? Ziehen. Ach so, es geht wahrscheinlich da drauf. Um die Tür zu öffnen. Jetzt komm, Mikey, zieh. Oder? Ja, wahrscheinlich werd ich jetzt da drauf müssen. Genau. Weiter geht's. Das ist auch nicht schwer. Ich hätt bloß da mal gezogen. Münzen haben wir keine, oder? Ich hoffe, es gibt keine tödlichen Fallen, nicht, dass da irgendwie, weiß nicht, der Kopf fliegt. So, da stellen wir uns noch drauf. Und weiter geht's. Oh, was ist denn das da? Ich würd mal sagen, da dürfen wir nicht reinlaufen, weil sonst, glaub ich, sind wir fällig. Das heißt, wir müssen das da irgendwie umschauen. Grad wir. Jetzt, wenn wir uns viere schieben, müsste das weg sein. Ach so, da sind alle weg. Gut. Da müssen wir grad noch. Ja, Alter, freu dich nicht lang. Jetzt werden wir das nochmal schieben. Kommen die Dinger dann nochmal raus? Passt, oder? Nicht, dass es brutzelt. Entfernen. Ach so, der Schalter drunter. Streng dich an, Mikey, wir schaffen's. Oh, das war tu. Hau noch rein. Jawohl. Das ist der nächste Schalter. Wird's Zeit, dass wir mal wieder Dinger finden. Münzen. Was war denn das? Verborgene Tür. Oh, da schau her. Aber die andere ist noch nicht fort. Durchsuchen, was ist denn das da hinten? Mala. Ach so. Das war der Schalter. Us. Jetzt schauen wir mal da rein. Jetzt, wenn wir das mal ziehen, dann kann man zu der Kiste hinten. Wow. Was haben wir denn da? Kristallkugelschiff. Jade. Das is gut. Können wir denn da hinten? Kann er da hinten rundum gehen schon, oder? Antike Münzen. Getrocknete Lebensmittel. Ah, die können wir mitnehmen, falls er unterwegs Hunger hat. So, gehen wir durch die nächste Tür. Ich hoff, die Sachen sind noch was wert. 413, na, das is gut. So, was haben wir da? Erkunden. Vielleicht ist der Brunnen des Lebens. Tauchbrunnen. Ach so. Ich hab gemeint, ich kann noch oben schalten. Am Grund des Brunnens befindet sich ein versteckter Tunnel. Was soll Mikey machen? Ich hoff, er sauft nicht ab da unten. Ach, da schau her. Aber er ist ja sportlich. Wahrscheinlich müssen wir da wieder zurückfinden dann. Ah, der Schlüsselstein, den brauchen wir. Für die Tür da herum. Ja, das ist schon mal geil, oder? Bisschen Abwechslung zum üblichen Sims-Alltag. Luftblase entdeckt. Gut, eine mit den Steinen. Kriegt das? Aufgabe abgeschlossen. Sehr geil. Es warten neue Abenteuer auf dich. Antike Münzen. Oh, was haben wir denn da Schönes? Antikes Relikt. Teil des Tauchbrunnens. Und wieder Münzen. Achso, ist ja nichts wert. Symbol der Hallen der verlorenen Armee. Aha, nehmen wir mit. So, da wird's wahrscheinlich zurückgehen. Richtig. Und ich muss natürlich noch schauen, wo wir Kung Fu lernen. Wenn wir schon da sind. Bloß bei wem lernen wir das? Bei ihm da. Ach so, ein chinesischer Paparazzi. Ichuta, Plurny, Chibna. Was? Is a Paparazzi.